Leck, bist du gewesen. Nein, du Hund. Genau. Get up, up. Oh, Get up, up. Hier Heiderei. Und hier. Ist nie. Ja, ich muss jetzt das alles allein machen. So. Und jetzt kann ich hier So. Und hier und dann. Hui! What? Zwei da. Ey, wieso bist du denn hier? Geh nicht durch das Portal. Oh, Geh durch das Portal. Au. Yeah! Der ist jetzt voll. Yeah! Voll groovy. Warte, jetzt müssen wir noch schnell, warte schnell. You're better than that. Komm mal, Klatsch. Slap hands. That accomplishes something. Yeah, wir nehmen jetzt, glaub ich, schon eine liebe Stunde auf. So? Mhm. Ja, das sind bei mir etwa so, keine Ahnung, 12 Gigabyte oder mehr. Ja, ich darf einfach mal so rechnen. Und darauf an, bei Call of Duty weiss ich wieder so 30 bei mir. Weil Call of Duty braucht so hure viel Speicherplatz. Hey, warte schnell, Wieso? Bei mir läutet jemand an. Mach schon selber weiter. Lol, wer läutet dir nach? Bist nicht auf beschäftigt? Homo. Wie ihr seht, ist er jetzt gerade raus und es laggt gerade ein bisschen eine Runde. Wir haben ein bisschen Chaos gehabt und ja. If your confidence is still not high enough, remember no one was created perfect. Even I was created with an imperfection. I was given too much empathy with human suffering. But I overcame my handicap. So, Jawohl. hast du fleissig unterhalten? Jawohl. Gut. Hanni. Gell, Leute. Wir kommen also Desabonnierende. Desabonniert, hä? Na du Lutscher, weißt du, wo du das musst? Hui! Hä? Hui! Ah! Aha! Warte, lass mich mal. Wow! Hä? Jetzt hast du gesagt, was machst du mit deinem Portal? Au! Was machst du mit deinem Portal? Ah! Wow! Yeah! Ego es homines, homines ex me. Nein! Drauf! Ah! Yeah, ich bin da unten. Jetzt brauchen wir so ein Balleli. Jetzt brauchen wir so ein Balleli. Kannst du irgendwie ein Balleli holen? Homines, homines. Warte. Nein, ich kann nicht. Weißt du, du musst da ein Portal machen, die beiden. Welche? Warte. Ich lade das mal hier. Jetzt mach deine beiden Portale, damit du drüber kommst. Aha. Du musst glaub So? Als erstes so. So, nachher dort hin, dann fliegst du durch, dann fliegst du. So. Warte. Nein. So und so. Au. Nein. Ach Mann. Was hast du gemacht? Keine Ahnung, ich bin falsch geflogen. Was machst jetzt du wieder Hobbyloses? Du siehst den Leg. in der Aufnahme. Wie machen wir das mit dem Aufladen? Ab der Ferien, jeden Tag eine. Ich lade es ab heute auf, glaub. Ja, okay. Au, lack mir! Ich bin doch dumm. Ah, du bist dumm. Wieder mal typisch Swiss, let's fail. Ja. Wenn euch der Name besser gefällt, sagt es mir. Ich würde wahrscheinlich noch einen dritten Kanal machen. Das heisst, der heisst der The Holy Bla. Der würde ich nur Scheiß machen. Wah! Wah! Oh. Ui. Schön. Und jetzt brauchen wir so ein Bällchen. Dort, oh, es kommt! Wo? Es kommt! Dort kommt's! Ah! Wo dort? Da, fang's! Ui! Sie ist da überall gleich weggeflogen, wie mir, seit ich gekommen bin. Ah, cool. Ja. Jetzt möchte ich nur noch irgendwie. Aha, das gleiche Spiel nochmal. Einfach musst du über. Aha, okay. Ja, wieso blöd? Mu. Wuha, ha. So, und Zielen, Feuer! Und Scharfschützen, Feuer! Lustig. Feuer! Hui! Muli! Hoi! Voll rein. Ah! Mich jetzt voll in die Wand. Wow! Nein, ich wollte nicht runtergehen. Star Wars, The Jedi Knight. Was? Yeah, nächste Testkamera. Die sieht gefährlich aus. Und ich glaube, die check ich schon. Schon? Oh. Au! Ah. Au! Aha. Ich check's auch, du kannst überlegen. Keine Ahnung, ich glaub mal. Hui! No. Aha. Okay. Warte schnell, lass die Portale so, wie sie sind. Hallo! Oh, oh! Oh! Aha, jetzt geht's immer hin und her. Wo müssen wir eigentlich? Und Aha, jetzt? ich glaube, ich weiß wie. Ich glaube, ich muss den Kubus fangen. Und ich? Du musst den Knopf drücken. Wo? Dort. Wo doch das Vieri dort hin? Das ist schwierig. Im Flug. Ah, Ah, dort! Oh. Hui! Dort. Nein! Dort. Ah, du bist gestorben. Without Lol. the consequence of death, is this even science? Oh. Nein, einfach Zeit. Also, Achtung! Lol, du bist ein bisschen zu früh. Excellent work. Hui! Ja! Nein! Jetzt nicht abbremsen, nicht abbremsen! Oh. Okay, die hat. Ah. Hui! Congratulations Oh. on completing that test. Wir haben es geschafft. But something seems off. I wonder if that dancing has some effect on you. Hä? Wir sind halt Menschen, wir werden halt menschlich. Jetzt muss es uns dann sicher gleich loben. Nur so zur Info, wir porten Portal, also, ach, wir porten Portal. Wir gamen Portal blind. Ja, so. Ich habe einfach nur. Ich habe ein bisschen gesehen auf YouTube, aber sonst nichts. Du auch, gell? Ich habe auch nur ein bisschen den Anfang gesehen. Aber ich habe den. Nein, ich habe den Schluss eher gesehen. Den ersten habe ich Das hier kenne ich jetzt nicht. Human emotions. Do you need real encouragement? Aha. Let's see. Aha, okay. Gescheite Leute sind wir. You are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued. Okay, Kollege. Ich weiß, was wir machen müssen. Au! Hui! Sag mal, sind wir hobbylos oder wie haben wir Hui! Hui! Nein! Warte, ich habe eine Idee. In your face! Wow! Aha, ich weiß wie. Ey, ich bin auch dran gekommen. Warte, wir müssen gleichzeitig. Machen wir einen Showdown. Warte. Ein Showdown! Ja! Au! Oh! Yeah! Yeah, wir sind gut. Wir sind gescheit, glaub. Oh, lesen! Hey! Ich laser. Wo muss der hin? Bäh, nicht auf mich, auf jeden Fall. Dort oben? Ja, ziel mal auf das Portal da. Ha. Ha. Und der? Lol. Ah ja. Ziel auf das Portal. Nö, bist du blöd oder wie haben wir's? Now I can make these tests any easier for you. Wow! Wieso bin ich jetzt wieder? Aha. Wow, wieso ist das zugegangen? Mit Durchsäckeln schaffen wir es nicht. Nein. Yeah! Lauf. Ja. Wir müssen übergekickt werden, aber wie machen wir das? Haben wir dort? Erst wie? Aha. Ah ja, ja. Wo ist denn das eigentlich? Hä? Ich check's nicht. Ich auch nicht. Oh, das tut weh. In case you were wondering, you do not need to be crushed to solve Du, du, du. this test. Machen wir mit dem Laser? Das ist verdammt schwierig, irgendwie plötzlich. Ich kann das Level überhaupt nicht. Ich geh nicht. Hui, hallo. Aha. Vielleicht müssen wir nur kurz. Kurz. Wir können ja Okay, steh mal dort an auf das Dings dort. Was ist das? Dort. Run! Ah, nein, noch nicht bisschen. Genau. Aha. Aha. Das Ding da muss runter. Ja, wo muss ich da hin? Ja, dort drüber müssen wir, den Knopf müssen wir drücken. Aber wie können wir den Knopf drücken? Wir müssen irgendwie Tempo bekommen. Aha, wir müssten den rauf tun, um den Knopf zu drücken, aber wir müssen den runter tun. LOL. LOL! Wo ist der Knopf überhaupt? Dort hinten. Mega schnell auf den kommen. Das heisst da. Wir Und müssen da? fliegen und zwar Und das heisst, via wir müssen hier rauf, den reinjumpen und dann könnte ich durchfliegen. Probier das mal. Okay, ich versuche dich, warte schnell. Du musst mit eins einziges, ich kann dich nur eins kurzes Moment, dann kann ich dich rauf tun. Wieso? Das ist das Problem. Alec, Was machst du dort? Leck, sie gelegt. Hui! Nein! Scheisse, ich bin neben durch. Geh erst raus. Und jetzt kommen die Sachen. Wow, jetzt hab ich Schwein gehabt. Nachher musst du, probier es nachher noch einmal. Ich bin zu früh gekommen. Ich bin scheiße gekommen. Ja, das hab ich gemerkt. Kannst nicht zielen, hä? Nein. Okay. Ich warte, bis er ganz da oben ist. Ja, aber pressiere ich den jetzt. Habe ich gedrückt? Ja, hast. Ich bin jetzt da hin. Yeah! Wow, wir sind Homos. Richtig deftige Wenn wir Homos. langsam jetzt mal eine Aufnahmepause machen. Ja, au! Knopf. Nein! Lol. Ja, komm, ich drück mal und du gehst rüber. Mal schauen. Au! Gang rüber! Oh! Was? Oh, Mo, gang doch rüber! Ich kann den Knopf drücken und du gehst rein. Dann sehen wir weiter. Also gut, nach dem Level beenden wir unsere Aufnahmesession. Okay, jetzt muss ich noch irgendwie rüberkommen. Ha! Ich kann mir kein Portal setzen. Jetzt muss ich mein Hirn einsetzen. Wieso muss ich immer das Hirn einsetzen? Wow. Probier's mal grad durch und dann geht da durch. Es ist offen. Nein. Hast du dann irgendwo einen Knopf oder so? Nein. Oder irgendwo haben wir einen Kubus? Ah, der Laserkubus. Ich nehme mal den Laserkubus. La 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 la. Ah! Ja! I can't decide which is my favorite. Oh, Scheiße. Ah, Oh, So you can be crushed again. Upsala. Bist du? Man muss noch einmal von ganz von Anfang an. Ja, geil, ich komm nicht raus. Ja, ich muss schnell. Ja, so vielleicht. Ja. Was machst du im Kubus hin? Oh! Nein! Aha! Ja! Okay. Ich bin I think after that display, Okay, ich meine, beenden wir jetzt. Ja, wir beenden wir. Gehen wir in dein Ding. Easy! Sehen wir uns bei der nächsten Aufnahmesession. Adieu miteinander! Tschüss miteinander. LPND! Juhu!